Medierne und schiet das wieder drosser zu arg. Und warum bin ich bitte da drinnen? Ah, jetzt halt. Kimmen die jetzt mit? Okay, gut. Jetzt müssen wir schauen, jetzt mal gleich, wo das scheiß Viech ist. Da hinten ist. Ich möcht nämlich versuchen, dass ich das mit einer Bola festhalt. Eventuell, wo ist jetzt er? Ja, ich dürft ja eh mit. Das. Wenn das geht, dann war das echt nice. Aber ich glaub's fast nicht. So schaut es jetzt aus, als wären da irgendwie böse Viecher sonst da. Der mal sieben außer. Scheiße. Willst du mich jetzt verarschen? Jetzt möchtst du mich schon verarschen, oder? Echt, das gibt's doch nicht. Jetzt. Jetzt brauch ich am fucking Baum ab. Da ist nur eins. Ach du Scheiße, die sind richtig fei. Oh shit. Ach du Scheiße. What the fuck? Ach, Scheiße. Das hätt ich jetzt nicht gedacht. Das ist ja übelst stark, das Viech. Ach du Kacke. Das ist natürlich jetzt saublöd. Mann, ich hätt jetzt nicht gedacht, dass das uns alle drei umbringt. Ja, das Viech. Das ist mir total overpowered. Oder nicht? Ich kann das ja gar nicht tun. Ich kann das mit dem Ding nicht antun. Das ist voll blöd. Sonst muss uns das Zeug schnell zurückholen. Aber wenigstens ist das Viech nur dort. Dort nicht direkt, gell? Dann mal kurz Recovery machen. Das ist anders. Ah, na, da ist fuck. Natürlich saublöd jetzt. Warum müssen natürlich da die Viecher sein? Gehen wir mal in die Richtung. Dann gehen wir da um. Hey, hast bloß nicht angerufen. Wahrscheinlich mit einer Armee von 30 auch nichts zerrissen. Hey, des hab ich noch nie gesiehn. Muss ma's verwerten, weil mir kemmen's eh nimmer beleben. Die kemmen ma wenigstens verwerten. Halt das. Wow. Do is das Drecksviech. So, jetzt schnell weg. Wie schaut's mit Zimmer aus? Ah, ich hab eine, okay. Dann würd ich mal sagen, weiblich, weiblich. Bam, badam, bam, badam, badam. Irgendwas zum Reiten brauchen ma wieder. Aber wenn das nicht das Schnellste ist, aber das Einzigste, was ma zur Zeit haben. So. Fleisch. Gibt doch Fleisch. Nicke. Really? Du Drecksviech, du. Du magst Fleisch, oder? Ja. Das war klar. Dodo? Hallo Dodo. Jetzt komm, jetzt friss mir dei Fleisch. Ah, du bist gleich. Ach so. So. Dann, was bist du? Iguanodon. War da nicht noch, da war noch gar nicht herum, gell? Ach, Diluffsauer. Das ist nochmal der Spucki. Was soll das sein? Okay. Ja. Bist schon super brav. So. Dann müssen ma en Käfig bauen für das Viech. Da würd ich jetzt mal sagen, ich glaub, die kann ich so auch nicht. Oh. Ah. Ich wollt die eigentlich zähmen, aber. Hör jetzt auf. Pfui. Ey Gott, jetzt hab ich wieder nix mehr. Ey Gott. Kann ich mit dem aa? Geh mol her. Mein Level 1. Gut. Warum? Overdrop, gell? Ach, mein Kopf is hier anscheinend, okay. Do was brauch ich leicht für des jetzt? Des do, Holz, Stroh. Stroh. Ja. Was brauch ich für des do gleich nochmal? Strohfasern brauch ich do, ja. Fasern. Fasern. Jetzt hämmer gleich noch irgendein Viech, oder? Was hast du drinnen? Ja, das kenne mer aa so do. Ja, stimmt, über den Carbonemys do, aber das is net gange. Dann probieren mer unser nächstes Viech aus. Das is halt die nächste Frage, gell? Geht das, geht das net? Ja, scheiße. Okay, da braucht ma anscheinend a Katapult. Wie mir das anhört oder anschaut. Okay, das hat aufgegeben, uns zu verfolgen. Okay. Ja. Super. Essensmäßig schaut's grad gar net gut aus. Fleisch gebraten da. Ich wollt eigentlich bloß was holen. Also braucht ma für die irgendwas Größeres. Mal schauen, wie man das macht. So große Deimos, vor allem Deimos. So große Deimos zum Zähmen. Ich weiß das nämlich gar net, wie das geht. Null. Nur Level 2 jetzt. Hä? Wo hat denn das da angerufen? Was brauch ich da noch für einen Stein? Stein, Stein, Stein. So, was fehlt mir jetzt noch? Oh, jetzt fehlen mir noch Fasern, gell? Kann ich da eigentlich auch Fasern holen? Net, gell? Warum bist du eigentlich hier unten? Sag mir das mal lieber. Komm schon. Geht nochmal schnell, das dort. So, auf 5. Die kann man umbenennen, gell? Warte mal. Weiblich. Hä? Jetzt bitte mal aufhören. Umändern. Die, klar, wieder. Das Viech. Das läuft immer noch rundum. Ach, dieses Ziel angreifen kann ich zum Beispiel auch mal. Interessant. Spooky Nummer 2. Lasst mir einfach mal dabei so. Da geh mal da um. Da war ich auch noch nie. Einfach mal so ein bissel Entdeckungen zu machen. Bei uns ist nämlich immer irgendein Scheiß los. Ist mir schon mal aufgefallen. Vielleicht ist da irgendwo ein besserer Ort zum Bauen. Und mir kann man so hingehen. Oh nein, jetzt muss ich die wieder. Bewusstlos hauen. So. Was is das? Jetzt. Was bist eigentlich du, weiblich? Du bist ja weiblich, super. Ja, ich weiß, du stehst wieder super gscheit hie. Kümmer di ja. Schau, kümmer ma sieben. Kümmer ma schon zwei mache, oder? Mal schauen. Na, die Fasern abgingen. Wie's halt immer is. Es gingen immer Fasern ab. Fasern, Fasern. Wieder immer Fasern sammeln. Jetzt bitte nicht so komische Geräusche machen, danke. So. So, dann. Da kannst du en Flugsaurier endlich mal probieren. Oh, schaut euch das mal an. 50 Prozent. Kümmer wieder wegrammen, oder? Der wird jetzt nimmer so kalt sein. Schauen wir mal, ob wir das so sehen. Ach du Scheiße, schaut euch das mal an. Das is ein halber Killerhai. Für was ich alle Dinger aus da. Dem is auch noch eine. So. Brauchen einfach so en Schwindelsaurier. Das is einfach das Problem. Jetzt noch einmal fressen, dann gehört er uns. Da jetzt mal vermuten, vermuten da jetzt. Das war am allercooler oder so. Oh. Es wird zu viel wieder. So. Dann. Okay. Auf nach Hause, oder? So, wir haben jetzt, ach, das ist so eine Mini-Insel da, oder was? Oh mei. Wir haben schon richtig viel von der Insel gesehen, hey. Wenn das wieder so passieren kann. Ja, wenn wir so oft gestorben haben schon, kommen wir einfach nicht weg von da. badam. Okay. Really? Für was man all die Folgen dut, dass dann so einer mitkommt. Bist du irgendwie doof oder so? Sehen wir jetzt gleich. Jetzt folgt er schon wieder. Bleib jetzt doch vorn. Warum verfolgst du mich jetzt immer noch? Deetst bitte aufhören, mich zu verfolgen? Verhalten. Klar. Empfehle Folgen. Spiele angucken, ausscannen. Muss es jetzt sein, ja? So, okay. Aber schon wieder bei so lange. Oh, sorry. Ja gut, dann holen wir halt nächstes Mal die anderen zwei. Haben sie jetzt Pech gehabt, wenn die nicht mitkommen, wie man so einer sagt. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder nächste Woche bei Ark am Dienstag. Also, habidere.